Das sieht gut aus. Vier, drei und links die Ferse hoch beim Beugen vor. Rück, vor, rück. Juhu! Sexy! Sehr schön. Hep, hep. Noch 4, 3, 2 und stopp. Das richtige Bein geht vor, 10 hoch und tief, hoch, tief. Sehr gut. Und tiefer. Sehr schön. 4, 3, 4, marschieren! Hep, hep, und Side to Side! Juhu! Hep, hep, hep! Wir drehen uns! Ja! Ein bisschen noch! Hep, wo sind die Arme? Geht euch gut? Geht das lauter? Ja! Nur nach hinten! Hoch! Tief! Hoch! Tief! Hep! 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 Und der letzte! Der ist in die Boden. Es geht! Tief! Hoch! Tief! Hoch! Sehr schön! Und der letzte, die Ferse beim Beugen hoch. So ihr Lieben, die Muskeln müssen eigentlich schon warm sein nach diesem Warm-up, aber musikalisch haben wir noch, ihr kennt das Ganze schon, einiges vor, denn es ist so immer wieder ein fantastisches Bild von der Startlinie in Richtung Brandenburger Tor, diese vielen, vielen Läuferinnen, diese große Begeisterung zur Linie. Und zweite hinter Irina Mikitenko im Jahre 2013, die Olympiateilnehmerin. Wir sagen herzlich willkommen vom Marathon-Team Berlin, Lisa Hader. Und die aktuell schnellste im Feld mit 32,54. Aufgestellt im Jahre 2022. Wir sagen herzlich willkommen ebenfalls vom Marathon-Team Berlin, Rabea Schöneborn. Frauenlauf 2022. Das also die schnellsten Athletinnen am heutigen Abend. Und am Start steht eine, die es kennt, dieses Gefühl, losgejagt zu werden in Richtung Siegessäule. Es ist die 6-fache Siegerin von Goro Frauenlauf 2022. 2-fache Berlin-Marathon-Siegerin und 2-fache Siegerin des London-Marathons. Herzlich willkommen, Irina Mikitenko. Sie wird euch gemeinsam mit Tatjana Kutzina auf die Strecke schicken. Marathon-Siegerin aus Rom und Zweitplatzierte von New York, die aus der Ukraine geflüchtet ist und in Magdeburg untergekommen ist und der wir helfen wollen, nicht nur ihr, sondern natürlich einem ganzen Volk. Das hat beim Halbmarathon begonnen und wird sicherlich auch noch viele, viele Monate anhalten. Jetzt konzentrieren wir uns aber auf den Start und sagen 45 Sekunden noch bis zum Start des Goro Berliner Frauenlaufes 2022.
30 Sekunden. Fünfzehn Sekunden. 5, 4, 3, 2, 1. 18 Uhr! Deutschland! Corona-Gewinner Frauenlauf 2022. Der Hauptlauf ist gestartet, 10 Kilometer durch den Berliner Tiergarten. Viel Spaß, viel Vergnügen, genießt den Lauf. Die Straße wird voll. Was ist denn du? Was werden? Hör zu, mach mal ein Hu, Hallo, vielleicht die Augen zu. Kann man ein Hu, Hallo, schwer nachsehen. So mir, wie du das gern. Da willst du dann nicht mehr. Ja klar, aber war doch im Endeffekt auch gut, wie es war. Oder nicht? Oder das hat ja auch ein Fuß runterfahren. Ja, ist ja auch egal. So klein ist ja auch nicht egal.
Da ist noch fünf. Gratulation und Respekt. Mit den Krönchen geht es auf die letzten Meter Richtung Ziel. Den Krönchen so aufgepasst. Oder wie du es sagen? Und all diejenigen, die jetzt die letzte und da hinten hoffen unsere Volunteers auf euch und schickt die Lächeln rüber, klopft ihnen auf die Schulter, die sind hier für euch da, geben ihre Zeit für euch, weil es ihnen Spaß macht und damit sie beim nächsten Mal wiederkommen, geht es viel, viel schöner und besser, wenn ihr da auch noch mal lächeln. Me tomé una rapidito y dije, otra y otra para mi esposo. Ya nos vamos. ¿Es intensa esto para mí? Platz Nummer 5 in der Zeit von 37 Minuten und 39 Sekunden. Mareike Lotschatschis von Berlin Track Club. Buche. Wir sagen ebenfalls Gratulation vom Marathon, der Berliner Marathon-Team. Herzlichen Glückwunsch, Christina Gerdes. Vom Vizepräsidenten der SCC Berlin gibt es den gut gefüllten Adidas-Rucksack und natürlich auch noch die Blumen. Und eine wirkt als Konfetti. Manchmal muss man ein bisschen länger auf eine Titelverteidigung warten. Das liegt nicht daran, weil man vielleicht zwischenzeitlich in den letzten 2 Jahren nicht so schnell gelaufen wäre, sondern einfach, wir erinnern uns, gar nicht laufen konnte, beziehungsweise der Frauenlauf in Berlin gar nicht stattfinden konnte. 2019 war sie bereits die Siegerin. Jetzt musste sie 3 Jahre warten, um wieder ganz oben zu stehen. Aber ich glaube, das Lächeln und der Applaus, der macht es ihr viel, viel leichter. Und die Zeit obendrein, 33,56, die Siegerin 2022 beim Koro Frauenlauf heißt Rabea Schöneborn. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions. Und für Sie gibt es auch eine randvoll gefülltes Erdinger, alkoholfrei. Und die Blumen aus den Händen des Geschäftsführers von SCC werden Sie hier gelockt. Now it's just who you wanted most. Die Siegerin des Koro Frauenlaufes 2022, Rabea Schöneborn. I have vision, oh, can't you see? I'm on the move, make way for me. Stand up for the champions, for the champions.